Herzlich willkommen in der Africa Awaits Lodge. Namibia und Botswana 2023. im Juli, unser erster Tag. Der Windhoeks Flughafen begrüßte uns mit gewohnt gutem Wetter und das Terminal platzte mal wieder aus allen Nähten. Heute ist Samstag, der 15. Juli 2023. Nach Entgegennahme unseres Mietwagens in Windhoek fahren wir auf der B6 in östliche Richtung. Unser Ziel ist die kleine Stadt Gobabis. Wir nehmen uns Zeit und stoppen für eine kleine Gruppe Warzenschweine. Die Straße ist in einem sehr guten Zustand, es geht zügig voran. Nach 220 Kilometern erreichen wir die Africa Awaits Lodge, wo wir uns auf unsere erste Übernachtung freuen. Gibt es einmal ein paar Gates, die geöffnet und wieder geschlossen werden müssen, freut sich jeder Fahrer über eine fleißige Beifahrerin. Unser sehr geräumiges Zimmer verfügt über eine schöne Terrasse, ein großes Doppelbett und Ablagemöglichkeiten für die Koffer. Es gibt einen Schreibbereich, Kaffee- und Teezubehör, Kühlschrank und eine Klimaanlage. Das offene Bad verfügt über eine großflächige Dusche, 2 Waschtische mit ebenfalls viel Platz und hinter einer kleinen Tür dem WC. Auf dem Lodge-Gelände lassen sich Wildtiere wie diese Kuhantilope ebenso beobachten wie jede Menge Nutztiere, zum Beispiel Ziegen, Lämmer, Federvieh oder Hunde. Von den Bäumen singt und ruft eine große Vogelvielfalt und auf der eigenen Terrasse oder einer der Sandpisten kann man der Sonne beim Untergehen zuschauen. Nach dem Flug freuen wir uns auf unser Bett mit einem gewissen Ferien auf dem Bauernhof Feeling. Einen wunderschönen guten Morgen hier aus der Africa Awaits Lodge. Ein rosa Fläschchen. Das ist meins. Ready. Es ist meins. Ja. Und ist schön hier heute Morgen. Ja, bisschen kalt, aber... Heute ist Sonntag, der 16. Juli. Es ist jetzt ungefähr 7:30 Uhr, 7:30 morgens und Lena und ich gehen jetzt erstmal frühstücken. Lena! Frühstück! Heute liegt wieder ein spannender Tag vor uns. Wir werden heute von hier aus circa 110 Kilometer weiter Richtung Osten fahren und erreichen dann den Grenzübergang Boitepos. Dort werden wir bis Ganzi weiterfahren und ja, spannend, da wir heute die Grenze überqueren müssen. Für mich das zweite Mal. Ich war ja vor 2 Jahren schon einmal in Botswana und für Lena das allererste Mal. Aber für mich ist es auch das erste Mal hier in dieser Region. Hier war ich ja tatsächlich auch noch gar nicht. Hey. Oh, wer ist da nicht angeschnallt, der Beifahrer? Ja, haha.
Wieder auf der B6 fährt Lena zum ersten Mal in diesem Urlaub ein kleines Stück. Es geht weiter Richtung Osten. Wir erreichen nach knappen 100 Kilometern den Grenzübergang Boitpos Charles Hill. So, es ist jetzt 11:30 durch mittags und wir haben gerade die Grenze zu Botswana überquert. Einige Formalitäten, aber es ging. Und jetzt fahren wir weiter Richtung Ranchi, wo unsere nächste Unterkunft die Tautona Lodge sein wird. Für mich war die Frage, wie die Straße in Botswana auf den folgenden rund 200 Kilometern bis Ranchi sein würde. Aber ihr seht es hier, die A2 ist eine Teerstraße in sehr gutem Zustand. Sie ist zudem wenig befahren, man kann in Ruhe einen kleinen Snack zu sich nehmen. 45 Kilometer vor Ranchi erreichen wir die Kreuzung auf die A3 und biegen links ab. Auch die A3 ist in einem einwandfreien Zustand. Wenn man möchte, kann man ohne Probleme die erlaubten 120 km/h fahren. Wir erreichen Ranchi gegen 15 Uhr und freuen uns, dass alles so reibungslos verlaufen ist. Wir tanken und kaufen neues Obst, denn unser in Namibia gekauftes Obst mussten wir an der Grenze abgeben, es durfte nicht nach Botswana eingeführt werden. Es sind nun noch wenige Kilometer auf einer kleinen Sandpiste, bis wir das Gate zur Tautona Lodge erreichen. So, wir sind jetzt angekommen in der Tautona Lodge hier in Botswana und unsere kleine Hütte für die nächste Nacht hat die Nummer 10. Ganz beschaulich. Ein Stuhl hier vor der Hütte. Da müssen wir uns noch einen zweiten holen. Und im Zimmer gibt es ein Doppelbett. Hier ein Kühlschrank. Strom. Dort vorn. Es gibt sogar einen Fernseher, wer das möchte, aber darunter gibt es Wasserkocher und eine Flasche Wasser, Kaffee und Tee. Und hier hinten, hinter einer kleinen Schiebetür, ist das Bad, ein Waschbecken, eine Dusche und in der anderen Ecke das WC. Man kann hier in der Tautona Lodge auch campen, aber ich habe mir die Campsites nicht angesehen. Es gibt einen großen Pool mit Liegestühlen, der von hohen Palmen umgeben ist. Die Lodge verfügt über ein gemütlich rustikales Restaurant, in dem wir uns eine Kleinigkeit zu essen und ich dazu ein kühles Windhoek-Lager schmecken lassen. Hier sind die Hütten der Tautona Lodge und wenn man ein paar Meter nach hinten geht, dann gibt es hier eine kleine Piste und hier auf der anderen Seite ist richtiger Busch.
Guten Morgen. Guten Morgen, Heute ist 17. Juli. und hast du heute Morgen früh Löwen gehört? Löwen gehört, ja. Wo ist er? Wir gehen gemeinsam zu dem Teich, der uns gestern Abend ein lautes Froschkonzert zum Einschlafen beschert hat. Es ist sehr schön hier und ein Paradies offensichtlich nicht nur für Frösche und Kröten, sondern auch für viele Vogelarten wie diesen hübschen Stelzenläufer. Kurze Zeit später machen wir uns auf unseren weiteren Weg und verlassen die Tautona Lodge. Noch einmal dürfen wir eine Gruppe Giraffen mit Baby beobachten, die zuerst vor uns die Piste überqueren, um uns dann fressend und elegant schreitend Goodbye zu sagen. Es war ein schöner Aufenthalt in der Tautona Lodge. Aber eines wird unsere Erinnerung trüben. Die Löwen, deren Brüllen wir in der Nacht und eben laut und deutlich hören konnten, sind nicht etwa frei und irgendwo im Busch. Sie befinden sich in einem viel zu kleinen, eingezäunten Bereich auf dem Gelände der Tautona Lodge. Ihr seht hier, wie gut die A3 in Richtung Maun auch weiterhin ist, deswegen kommen wir gut und schnell voran. Wir rasten hier gerade ca. 60 Kilometer vor Maun, wo ich tanken werde und von wo aus es dann nicht mehr weit ist bis zu Leopard Plains, unserer nächsten Unterkunft. Ja, und die Fahrt bis jetzt war fantastisch. Die Straße ist super, die A3 bis jetzt völlig nahezu ohne jegliche Potholes. Immer dann, wenn es ein bisschen dichter besiedelt ist, muss man aufpassen auf insbesondere die Nutztiere, Ziegen, Rinder, die dann doch plötzlich auch mal die Straße überqueren können oder sich neben der Straße aufhalten. Und die Lena isst gerade einen Apfel. Schmeckt's? Ja? Das ist ja schön. Unsere Route führt uns weiter in das Zentrum von Botswana. Auf dem folgenden Kartenausschnitt seht ihr, dass wir aus Windhoek permanent in östliche bzw. nordöstliche Richtung unterwegs sind. Unser heutiges Ziel, Leopard Plains, werden wir nach insgesamt 370 Kilometern und einer Fahrzeit von knappen 5 Stunden erreichen. Wir stoppen ein weiteres Mal, vertreten uns ein wenig die Beine, wechseln uns mit dem Fahren ab und freuen uns auf das, was vor uns liegt. Unser Auto diesmal, ein Ford Ranger, ganz neu, Doppelkabine, hinten ein Hardtop drauf. Wir haben 2 Ersatzreifen, einer ist innen im Hardtop, einer ist unter der Karosserie. Es ist ein Automatikfahrzeug, Vierrad ist zuschaltbar, es gibt auch einen Kraftgang. Wir haben einen Kompressor, das Auto hat einen Doppeltank, einen großen. Also wenn die beide voll sind, dann hat der eine Reichweite von ungefähr 1000 Kilometern. Diesel Ford Ranger. Auf der weiterhin hervorragenden A3, die hinter Maun bis zur Stadt Nata im Nordosten Botswanas führt, erreichen wir gegen 15:30 Uhr das Gate von Leopard Plains. In dieser tollen Lodge war ich bereits 2021, als ich das erste Mal Botswana bereist habe. Ich verlinke euch hier das Video mit meinen Erlebnissen, an die ich mich noch sehr gut zurückerinnere. Hallo!
When I come to you 2 years ago, I brought rain with me. Yes, I remember you. Do you? Yeah. Nice to meet you again. Nice to meet you too. Finally, we But are you are here here. now. We Yes. have a wonderful welcome drink. Yeah. Thank you very much for You're that. welcome, sir. Thank you. Oh, my can is still running. Hi. So, wir haben gerade unser wunderschönes Zelt bezogen, beziehungsweise unseren Zeltraum ist es ja. Ist kein reines Zelt. Das ist die Nummer 7. Da sitzt die Lena, der gefällt's. Es gibt ja ein schönes großes Doppelbett. In beiden Ecken einen Sessel und in der einen Ecke zusätzlich einen Ventilator. Es gibt Nachttische. Hier gibt es Kaffee- und Teezubehör und Wasser. Wenn man heißes Wasser haben möchte, bestellt man das in der Küche, dann wird es einem gebracht in einer Kanne. Hier gibt es großzügige Ablagemöglichkeiten für Koffer und Kleidung. Dort in der Ecke eine Dusche. Hier vorne ein Waschtisch mit einem großen Spiegel. Und hinter dieser Tür, man sieht es jetzt nicht, aber dahinter befindet sich das WC. Es gibt überall auch Lademöglichkeiten, Steckdosen. Und das wird unsere Unterkunft jetzt für 2 Nächte. Das heißt, morgen wird der erste Tag, wo wir keine große Strecke selber zurücklegen müssen mit unserem Auto. Da fahren wir vielleicht ein bisschen rum oder erholen uns hier, chillen. Mal gucken. Das sehen wir dann. Ne? Ja. Gehst du da rein? Füße. Hier noch einmal der Blick auf die Bar. Da haben wir eben unseren Welcome Drink bekommen. Dort, wo Lena sitzt, ist der schöne Pool. Rechts daneben ein Pavillon. Man guckt quasi direkt hinten sozusagen auf den Busch. Da können immer Tiere auch kommen und zu sehen sein. Eben haben wir schon Kudus gesehen. Und hier ist der wunderschöne große Restaurantbereich. Da gehe ich mal ein bisschen drunter. Wegen der tiefstehenden Sonne kann man das, glaube ich, sonst nicht so gut sehen. Jetzt passt sich die Belichtung wahrscheinlich an. Ja, ganz großräumig. Und jetzt versuche ich mal, oder jetzt gucke ich mal, ob der Pool wirklich so kalt ist. Ob ich auch nur mit den Füßen reinkomme oder vielleicht mit ein bisschen mehr. Meine Fresse! Meine Güte!
Es ist wunderschön hier, ihr habt es gesehen, so viele Tiere und Vogelarten in kurzer Zeit, dazu ihre Rufe und Gesänge. Mir gefällt das richtig gut, ich könnte hier immer wieder herkommen, denke ich. Ich versuche mein Glück an dem kleinen Wasserloch und stelle meine Actionkamera auf den Boden. Ungefähr 45 Minuten lasse ich sie laufen und bin gespannt, welche Bilder und Laute sie aufnimmt. Doch außer dem lieben Federvieh taten mir heute keine anderen Tiere den Gefallen. Unser Tag endet mit einem leckeren Essen und einem weiteren fantastischen Sternenhimmel, dieses Mal über Botswana, den ich versuche aufzufangen. Leider ist uns unser Essen am Abend nicht gut bekommen. Deshalb ist der nächste Tag schnell erzählt. Meine geplante Überraschung für Lena, ein ganztägiger geführter Game Drive in den Ngaipan National Park, hat sich erledigt. Wir sind froh, dass es uns ab dem späten Nachmittag besser geht. Die herzensgute Gabello, ihre kräftige Hühnersuppe und die wunderschöne Atmosphäre hier auf Leopard Plains lassen uns optimistisch auf unsere weitere Reise blicken. Am nächsten Tag machen wir in der kühlen Morgenluft unser Auto startklar und verabschieden uns von unserer schönen Zelthütte, der tollen Vogelvielfalt und den netten Menschen auf Leopard Plains. Guten Morgen aus Botswana. Guten Morgen. Heute ist schon der 19. Heute ist Mittwoch, der 19. Juli. Ja, und heute geht es für uns weiter auf eine lange Tour. Wir fahren heute hoch bis Kasane über Nata. Das sind über 500 Kilometer. Und dann hoffe ich, dass wir spätestens gegen 17 Uhr, das wäre super, da sind. Good morning, how are you? We are early, huh? No. Oh, we are. Kurz vor unserer Abfahrt wartet am Restaurantbereich noch eine Überraschung auf uns. Eine junge Oryx-Antilope hat seine Mutter verloren, deshalb haben es die Mitarbeitenden der Lodge aufgezogen und so sein Leben gerettet. Ein bisschen ängstlich, aber doch zutraulich traut es sich sogar ganz nah an Lena heran. Nach den wenigen Kilometern Sandpiste erreichen wir wieder das Gate und fahren links auf die A3 Richtung Weta und Nata auf. Unser erster Stopp lässt nicht lange auf sich warten.
Auf der Strecke stoppen wir immer wieder für Elefanten. Ich bin beeindruckt, wie viele von ihnen bereits hier an den großen Verbindungen A3 und A33 direkt neben der Straße zu sehen sind. Das lässt erahnen, was wir im Chobe National Park und am Chobe River zu sehen bekommen sollen. Besonders gut gefällt uns dieser entfernte Elefant im hohen, goldgelb schimmernden Gras, den wir eine gute Stunde vor Erreichen unseres heutigen Ziels entdecken. Wir erreichen Kasungula und biegen links ab, um weiter in das direkt angrenzende Kasane zu fahren. Das letzte Stück Sandpiste hinunter zur Riverview Lodge wirkt nicht gerade einladend. Wir sind gespannt. Herzlich willkommen in der Riverview Lodge in Kasane. Da steht Lena und das ist unser Raum, die Nummer 12. Eine Sitzecke, hier links einen Wasserkocher, eine Ladestation, kostenloses Wasser, Tee und Kaffeezubehör, 2 Nachttische davor, ein großes Doppelbett und davor eine Ablagemöglichkeit für unsere Koffer. Hier gibt es einen kleinen Schreibtisch und nochmal Lademöglichkeiten. Und hinter dieser Tür ist vermutlich das Bad. Wir schauen mal. Genau. Links ein großer Spiegel, ein Waschtisch, dort die Toilette und hinter der Glaswand eine Duschkabine. Und man konnte es eben schon sehen, wenn wir vor unserem Zimmer sitzen, auf dieser kleinen Terrasse, blicken wir direkt auf den schönen Chobe River.